Muito bem, bom dia, Guten Morgen, feliz sábado. einen schönen Sabbat euch allen. Não sei quantos têm alguma familiaridade com o português. Ich weiß nicht, wie vielen von euch das Portugiesische ein bisschen bekannt ist oder vertraut ist. Talvez ninguém. Vielleicht keiner. Não é uma língua tão popular assim, Es ist nicht so eine bekannte Sprache, mas graças a Deus temos o privilégio de ter também o dom de línguas e ter a tradução aqui hoje. aber Gott sei Dank haben wir auch die Gabe der Sprachen und deswegen eine Übersetzung. Quero dizer que estou muito feliz de ter a oportunidade de pregar para vocês hoje. Ich möchte euch sagen, dass ich sehr glücklich bin, heute die Möglichkeit zu haben, für euch zu predigen. Agradeço pela apresentação que foi feita. Dankeschön für die Vorstellung. Como falaram, estamos aqui desde janeiro desse ano. Wie die Marion schon gesagt hat, sind wir seit Januar diesen Jahres hier E temos tido o privilégio de conhecermos a realidade dessa igreja mundial aqui na Alemanha. und haben das Vorrecht gehabt, die Realitäten unserer Weltgemeinde hier in Deutschland auch kennenzulernen. Uma das pessoas que tem se demonstrado muito amigáveis para a nossa família é o pastor Petko. Und eine der Personen, die uns sehr lieb hier aufgenommen hat, ist der Pastor Petko. E eu fiquei muito feliz e muito agradecido pela oportunidade que ele me deu de estar aqui com vocês nesta manhã. Und deswegen bin ich glücklich und dankbar für die Möglichkeit, die er mir an diesem Morgen gegeben hat. O título da mensagem de hoje é: Seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. Der Titel dieser Botschaft heute ist: Dein Wille geschehe, so wie im Himmel als auch auf Erden. Você provavelmente sabe de onde vem essa citação. Wahrscheinlich weißt du, woher dieses Zitat kommt. Jesus, quando nos ensinou como deveríamos orar, Jesus, als er uns lehrte, wie wir denn beten sollten, nos disse que essa é uma parte importante no nosso relacionamento com Deus. hat uns gesagt, dass das ein wichtiger Teil unserer Beziehung mit Gott ist. Devemos aceitar a vontade de Deus para a nossa vida acima de todas as coisas. Dass wir den Willen Gottes für unser Leben annehmen über allem anderen. Eu quero compartilhar com vocês uma história que me impactou muito quando escutei de um pastor no Brasil. Ich möchte mit euch eine Geschichte teilen, die mich sehr beeindruckt hat, als ich sie von einem Prediger in Brasilien gehört habe. Certa vez, ele havia feito uma conferência em uma igreja durante alguns meses. Während einiger Monate hat er eine Konferenz, einen Missionsevent in einer Gemeinde gehalten. E, como era de se esperar, fez muitas amizades com as pessoas daquela igreja. Und wie schon zu erwarten war, hat er viele Freundschaften geknüpft mit den Mitgliedern dieser Gemeinde. Ao final da conferência, uma cerimônia de festa foi realizada. Und ein Abschlussgottesdienst und eine Feierlichkeit wurde am Ende dieser Evangelisation gehalten. E, evidentemente, antes do período de coronavírus, ao final, as pessoas começaram a se despedir do pastor, o abraçando, cumprimentando. Und wie ihr schon wisst, vor Corona haben sich die Leute bei diesen Feierlichkeiten vom Pastor liebevoll verabschiedet und ihn umarmt und ihn verabschiedet und die Hände geschüttelt. E enquanto as pessoas saíam da igreja, ele percebeu que um homem, geralmente muito alegre, estava triste num canto, solitário. Und während die Menschen die Gemeinde verließen, bemerkte er, dass ein Mitglied dieser Gemeinde, das normalerweise sehr fröhlich und aufgeweckt war, im Eck stand und ziemlich in sich hineingekehrt war, eher traurig.
Ele ficou por último e quando não havia mais ninguém na igreja, se dirigiu ao pastor. Er hat gewartet, bis alle aus der Gemeinde rausgegangen sind und als er dann der Letzte war, ging er in Richtung Prediger. E ele disse: pastor, preciso que o senhor vá à minha casa, pois tenho uma notícia devastadora. Und sagte, Pastor, ich brauche unbedingt deinen Besuch bei mir zu Hause. Du musst unbedingt zu mir nach Hause kommen, weil ich eine sehr schlechte Nachricht habe. Aquele homem tinha filho de apenas 8 anos que foi diagnosticado com uma espécie rara de câncer. Dieser Mann hatte einen Sohn, der 8 Jahre alt war und der einen Krebsbefund bekommen hatte von einem sehr, sehr seltenen Krebs. E então ele disse ao pastor: preciso que o senhor vá à minha casa para orar pela cura do meu filho. Und er sagte, Pastor, du musst unbedingt zu mir nach Hause kommen, um für die Genesung meines Sohnes zu beten. O pastor disse: sim, claro, vamos até lá. Foi até a casa e fez uma oração por aquele rapaz. Und er sagte, ja, natürlich, willigte ein, ging zu diesem Haus hin und betete für diesen Jungen. Ao final da oração, o pastor terminou como geralmente nós terminamos: Senhor, que seja feita a tua vontade. Und am Ende, abschließend, dieses Gebet abschließend, sagt er dann, wie wir normalerweise ein Gebet abschließen: Herr, dein Wille geschehe. E quando então o pastor abriu os olhos e estava se levantando, sentiu uma mão forte o puxando para baixo novamente. Und als er seine Augen öffnete und schon aufstehen wollte, das Gebet beendend, spürte er eine Hand an seinem Ärmel, die ihn wieder nach unten zog. Ele abriu os olhos e percebeu. Aquele homem então disse o seguinte: pastor, obrigado pela oração, mas eu preciso de algo mais poderoso. Não. Und dieser Mann sagte dann, ihn herunterziehend: Danke für das Gebet, Pastor, aber ich brauche etwas Kräftigeres. Ich brauche was Mächtigeres. Não podemos deixar esse final aberto, que seja feita a vontade de Deus. Pastor, ore para que ele seja curado. Wir können das jetzt nicht so offen lassen, so vage lassen. Pastor, wir müssen für seine Genesung beten. Mas, irmão, a vontade de Deus acima de todas as coisas? Não, pastor. Ele deve ser e tem que ser curado. Aber Pastor, der Pastor sagte dann, aber Bruder, der Wille Gottes über allem. Nein, mein Sohn kann und muss gerettet werden, muss geheilt werden. O pastor se viu numa situação constrangedora e percebeu que não tinha outra opção e então fez a oração clamando definitivamente pela cura daquele rapaz. Und dieser Pastor, sich in dieser ungünstigen Situation befindend, willigte ein und betete absolut für die Genesung dieses Jungen. O que vocês acham que aconteceu? Was glaubt ihr, ist passiert? Peço que você guarde essa história, pelo menos até essa parte, e no final do culto nós vamos saber o resultado. Merkt euch diese Geschichte und am Ende der Predigt wisst ihr dann, wie die Geschichte ausgegangen ist. Algumas vezes na vida parece que a vontade de Deus nem sempre é a nossa vontade. Manchmal scheint es so in unserem Leben, dass Gottes Wille nicht immer unser Wille ist. Imagino que você tem as suas experiências e as suas próprias histórias. Ich glaube, dass auch du deine eigenen Erfahrungen und auch deine eigenen Geschichten hast. E talvez se fôssemos abrir para o diálogo aqui, Und vielleicht, wenn wir eine Gesprächsrunde aufmachen würden, poderíamos escutar exemplos de momentos nos quais Deus disse para você ir para a direita, mas você gostaria de ir para a esquerda. würden wir Sachen hören wie Momente, in denen Gott dir gesagt hast, geh nach rechts und du würdest aber gerne nach links gehen. Eu quero compartilhar com vocês nesta manhã uma história de um personagem bíblico.
Ich möchte mit euch an diesem Morgen die Geschichte einer biblischen Person analysieren, para quem foi difícil aceitar a vontade de Deus. für die es sehr schwer war, Gottes Willen zu akzeptieren. Ou melhor, não sei se para ele foi difícil, mas a situação que envolveu a sua vida parece difícil para muitas pessoas. Oder noch besser, ich weiß nicht, ob es für ihn so schwer war, aber die Situation, in der er sich befand, scheint sehr schwierig zu sein im Generellen. Se você quiser acompanhar a leitura do texto, peço que você abra sua Bíblia no primeiro livro de Samuel, no capítulo 14. Und wenn du mich begleiten willst in der Bibel, öffne sie bitte im ersten Buch Samuel im Kapitel 14. Nós vamos meditar um pouco a respeito do personagem Jonatas. Wir sehen uns heute ein bisschen die Geschichte von Jonatas an. Provavelmente você o conhece, filho do rei Saul, o primeiro príncipe de Israel. Und du kennst ihn bestimmt, der Sohn des ersten Prinzen von Israel, vom König Saul. Explicando um pouquinho o contexto da história aqui do capítulo 14, Ich gebe euch ein bisschen Kontext vom Kapitel 14 hier. eu queria relembrar com você a respeito de uma rivalidade que já existia naquela época. Es gab damals schon eine Rivalität, Infelizmente, que perdura até hoje. die leider bis heute existiert. Acredito que você tem visto algumas notícias a respeito dos conflitos envolvendo Israel e a Palestina. Und ich glaube, dass du auch täglich in den Nachrichten über Konflikte zwischen Israel und Palästina hörst. A realidade é que na época da história desta manhã, essa rivalidade existia até mesmo de maneira mais intensa. Und zu diesen Zeiten des Kapitels 14 existierte diese Rivalität sogar noch stärker, als sie heute existiert. E talvez o conflito mais famoso era entre israelitas e filisteus. Und die größte und stärkste Rivalität war zwischen Israeliten und Philistern. O rei Saul, no capítulo 13, nós descobrimos, venceu uma batalha contra os filisteus. Im Kapitel 13 sehen wir, dass der König Saul eine Schlacht gegen die Philister gewinnt. Mas foi uma batalha pequenina. Talvez o que nós falaríamos lá no Brasil, uma briga de escola sem muita seriedade. Aber es war nur eine kleine Schlacht und in Brasilien würden wir sagen, nur ein Schulhofgedränge. Acontece que o rei Saul se utilizou dos meios de comunicação da época para cantar muitas vantagens sobre si e sobre essa vitória. Aber der König Saul hat damals zu seiner Zeit die Kommunikationswege so ausgenutzt, dass er sich diese Vorteile richtig jetzt fehlen mir die Worte. Er hat das richtig publik gemacht, richtig Propaganda damit gemacht. E quando os filisteus ficaram sabendo que Israel estava se vangloriando por uma vitória tão pequena, und als die Philister mitbekamen, dass er wegen so einem kleinen Sieg so ein großes Brimborium draus gemacht hat, eles ficaram incomodados e decidiram dar o troco, decidiram se vingar. Wurden sie sehr wütend und beschlossen, sich zu rächen. No capítulo 13, nós encontramos a informação de que eles reuniram mais de 3.000 soldados. Und die Bibel sagt, dass sie deswegen mehr als 3.000 Soldaten versammelt haben. 6.000 cavaleiros de guerra. 6.000 auf den Pferden. E muitos outros soldados. Nas traduções mais antigas, os números são um pouco maiores, mais exagerados. Und noch viele andere Soldaten. In den älteren Übersetzungen sind die Nummern immer ein bisschen übertrieben.
Ao invés de 3.000 soldados, encontramos a informação de que eram mais de 30.000 soldados. Und deswegen lesen wir dann in diesen alten Übersetzungen, dass anstatt von 3.000 mehr als 30.000 Soldaten anwesend waren. E eles se direcionaram então até o acampamento dos soldados israelitas. Und sie gingen auf das Camp, auf das Lager der Israeliten zu. E a Bíblia diz que os israelitas estavam em apenas 400 homens. Und die Bibel sagt uns, dass die Israeliten nur in einer Zahl von 400 waren. E por azar ou pelo destino, não sei, mas estavam sem as suas armas, sem espada, sem escudo, sem nada. Und vielleicht Schicksal oder vielleicht auch nur Pech, waren sie unbewaffnet, hatten keine Schilder, keine Schwerter, gar nichts. Acredito que você já sabe o que os israelitas fizeram quando se viram cercados por tantos soldados filisteus. Und ich glaube, ihr wisst schon, was die Israeliten gemacht haben, als sie sich von so vielen Philistern umzingelt gesehen haben. O que eu faria com toda certeza, e talvez você também, Etwas, was ich mit aller Sicherheit machen würde und vielleicht du auch. eles fugiram e se esconderam nas cavernas e nos buracos de penhasco. Sie sind weggelaufen natürlich und haben sich versteckt in Höhlen und in Gräben. A Bíblia diz que apenas 2 homens possuíam armas naquele momento no exército israelita. Die Bibel sagt uns, dass nur 2 Männer von diesem Heer im Besitz von Waffen waren zu diesem Moment. O rei Saul e o seu filho Jonatas. Der König Saul und sein Sohn Jonatas. E agora, depois de entender pouquinho do contexto, vamos finalmente começar a ler aqui o capítulo 14. Und nach diesem Kontext fangen wir jetzt an, im Kapitel 14 zu lesen. Você pode acompanhar a leitura a partir do versículo 1 e peço que preste atenção, pois iremos ler até o final do versículo 10. Wir fangen beim Vers 1 an und lesen bis zum Vers 10. Es begab sich eines Tages, dass Jonathan, der Sohn Sauls, sprach zu seinem Knaben, der sein Waffenträger war: Komm, lass uns hinübergehen zu der Philisterwache, die da drüben sind, und sagte es seinem Vater nicht an. Saul aber blieb in Gibea am Ende unter dem Granatbaum, der in der Vorstadt war. Und des Volks, der bei ihm war, waren es 600 Mann. Und Ahia, der Sohn Ahitobs, des Bruders Ikabots, des Sohnes Pinheas, des Sohnes Elis, der Priester des Herrn, zu Silo trug den Leibrock. Das Volk wusste auch nicht, dass Jonathan war hingegangen. Es waren aber an dem Wege, da Jonathan suchte, hinüberzugehen zu der Philisterwache, 2 spitze Felsen. Einer diesseits, der andere jenseits. Der eine hieß Bozez, der andere Sene. Und einer sah von Mitternacht gegen Michmas und der andere von Mittag gegen Geba. Und Jonathan sprach zu seinem Waffenträger: Komm, lasst uns hinübergehen zu der Wache dieser Unbeschnittenen. Vielleicht wird der Herr etwas durch uns ausrichten, denn es ist dem Herrn nicht schwer, durch viel oder wenig zu helfen. Da antwortete ihm sein Waffenträger: Tue alles, was in deinem Herzen ist. Fahre hin, siehe, ich bin mit dir, wie dein Herz will. Jonathan sprach: Wohlan, wenn wir hinüberkommen zu den Leuten und ihnen ins Gesicht kommen, werden sie dann sagen: Steht still, bis wir an euch gelangen. So wollen wir an unserem Ort stehen bleiben und nicht zu ihnen hinaufgehen. Werden sie aber sagen: Kommt zu uns herauf, so wollen wir zu ihnen hinaufsteigen, so hat sie uns der Herr in unsere Hände gegeben. Und das soll uns zum Zeichen sein. Você deve ter percebido uma pequena correção em relação a números. Na verdade, eram 600 e não 400 homens. Und du merkst hier schon eine kleine
Korrektur der Nummern. Eigentlich waren es 600 und nicht 400 Mann. Mas ainda assim, uma minoria assustadora. Aber immerhin noch in der Unterzahl. Eu gostaria de mais uma vez repetir o tema principal da mensagem, que algumas vezes é difícil aceitarmos a vontade de Deus para a nossa vida. Und ich würde gerne nochmal das Thema der heutigen Predigt wiederholen. Manchmal ist es einfach schwer, Gottes Willen für unser Leben anzunehmen. E nós vamos ver por que isso se aplica à vida de Jonatas. Und jetzt schauen wir uns an, wieso das sich auf Jonathan wieso das für Jonathan auch gilt. E eu já vou antecipar a grande questão da história. Und ich gebe euch jetzt gleich einen Spoiler, oder ich sage euch jetzt gleich, worum es geht. Jonatas, como filho do rei Saul, Jonathan als Königskind, als Sohn des Königs Sauls, tinha tudo para ser grande personagem, grande rei em Israel. hatte all das Zeug dazu, um eine große Persönlichkeit zu werden, um der nächste König zu werden. Mas você sabe muito bem que Deus escolheu pessoas e caminhos diferentes. Aber du kennst die Geschichte genau und du weißt, dass Gott andere Wege und andere Menschen dafür. Nessa história nós podemos extrair algumas lições ou algumas características que comprovam isso que eu estou falando. Und aus dieser Geschichte können wir viele Lehren herausziehen, die genau das zeigen, was ich euch jetzt gerade gesagt habe. Eu gostaria de destacar pelo menos 3. Und ich würde gerne 3 hervorrufen. E com base nessa primeira parte do relato que tivemos, Und basierend auf dem ersten Teil dieser Geschichte, die wir gerade gelesen haben, nós nos deparamos com a primeira e mais importante de todas elas. In diesem ersten Teil sehen wir schon den ersten Punkt und den wichtigsten Punkt. Que é a seguinte: Jonatas era homem de Deus. Jonathan war ein Mann Gottes. Era homem de caráter, homem de integridade. Ein aufrichtiger Mann, ein Mann mit Charakter. Você que prestou atenção na leitura do texto bíblico, percebeu que Israel, ou melhor dizendo, os soldados israelitas estavam numa situação desesperadora. Du hast aufgepasst bei der Lektüre des Textes und hast gemerkt, dass Israel oder die Soldaten Israels sich in einer haarsträubenden und angsteinflößenden Lage befanden. Os soldados filisteus cercaram o acampamento israelita de forma que eles não somente se esconderam, como se esconderam num penhasco. Para quem sabe um pouco de estratégia militar, seja porque leu alguma outra coisa assim, sabe que é uma situação quase que impossível de ser vencida. Das Heer Israels wurde so umzingelt, dass sie nicht nur keinen Ausweg hatten und umzingelt waren, sondern dass sie sich auch noch in Gräben und Täler und Löcher verstecken mussten. Und wer ein bisschen von Militärstrategie oder Kampfstrategie versteht, der weiß, dass so eine Situation fast unumkehrbar ist. Porque eles não somente não tinham como lutar, como eles também não tinham como fugir. Estavam destinados a ficarem ali até morrerem de fome. Weil sie nicht nur nicht kämpfen konnten, sondern auch nicht weglaufen und waren deswegen dazu verdammt, dort in ihren Verstecken zu bleiben, bis sie verhungerten. Mas você percebeu que num determinado dia, Jonatas se cansou dessa história, ousou confiar em Deus e decidiu agir. Aber zu einem Moment wurde es Jonathan einfach zu viel und er hat entschlossen zu handeln. Ele fez pacto, vamos dizer assim, pediu sinal dos céus. Und deswegen hat er einen Pakt mit Gott gemacht und Gott um ein Zeichen des Himmels gebeten. Chamou o escudeiro e disse: se nós sairmos e os sentinelas, os guardas lá em cima, mandarem que nós fiquemos onde estamos,
Er rief seinen Waffenträger und sagte zu ihm, wenn die Wachen da oben zu uns schreien, dass wir dort bleiben sollen, wo wir sind, Isso significa que Deus não está aprovando a nossa iniciativa. heißt es, dass Gott unser Unternehmen nicht bewilligt und nicht befürwortet. Ao contrário, se quando nós aparecermos, os homens lá em cima nos chamarem até eles, isso significa que nós estamos sendo utilizados e aprovados por Deus. Im Gegenteil dazu, wenn die Wachen uns nach oben rufen, dann heißt das, dass Gott mit uns ist und unsere Mission bewilligt. Vamos ler o versículo 11 e o 12, por favor. Lest mit mir die Verse 11 und 12. Da sie nun der Philisterwache beide ins Gesicht kamen, sprachen die Philister, siehe, die Hebräer sind aus den Löchern gegangen, darin sie sich verkrochen hatten. Und die Männer der Wache antworteten Jonathan und seinem Waffenträger und sprachen, kommt herauf zu uns, so wollen wir es euch wohl lehren. Da sprach Jonathan zu seinem Waffenträger, steige mir nach, der Herr hat sie gegeben in die Hände Israels. Como vocês podem perceber, eles seguiram com o plano. Wie du hier siehst, sind sie dem Plan gefolgt E receberam o sinal positivo de Deus, o sinal verde, podemos avançar, Deus está conosco. und haben von Gott grünes Licht bekommen. Sie können vorwärts gehen. Eu desafio alguém aqui da igreja a encontrar uma falha moral na vida de Jonatas. Und ich fordere euch heraus, einen moralischen Fehler im Leben Jonathans zu finden, den die Bibel uns zeigt. Claro, ele não foi um homem perfeito, teve os seus pecados, Natürlich, er war kein perfekter Mann und auch er hatte seine Sünden. mas a Bíblia não se incomoda ou não se preocupa em relatá-los para nós. Aber die Bibel stört sich nicht daran oder sie ist nicht damit beschäftigt, uns diese Sünden und Fehler Jonathans zu überliefern. Pelo contrário, sempre o apresenta como um homem de caráter. Im Gegenteil, sie stellt ihn immer als charakterhaften Menschen dar. E essa relação com Deus, nesse contexto aqui, tem uma característica positiva. Und diese Beziehung zu Gott in diesem Sinne hat einen sehr positiven Punkt. Você que está familiarizado com o texto bíblico e com o livro de 1 Samuel, 2 Samuel, Juízes, Reis, Wenn du die Bibel kennst und spezifisch die Bücher Samuels und auch Könige, você já deve se lembrar de que essa dinâmica era muito comum. O rei, a autoridade, pedir a opinião direta de Deus do que deveria fazer ou não. dann wirst du dich wahrscheinlich auch an andere Begebenheiten erinnern und dass das sehr normal war, dass Könige und Anführer des Volkes Gott um Hilfe oder um Zeichen gebeten haben. Por exemplo, o próprio pai de Jonatas, Saul, quando abandona os caminhos de Deus, Zum Beispiel Jonathans Vater, der König Saul, als er die Wege Gottes verließ, uma das suas aflições é justamente de não escutar mais a opinião de Deus. ist eine seiner tiefsten Bedrückungen oder Ängste und Unwohlbefinden, dass er die Stimme Gottes nicht mehr hört. Ele queria saber, devo lutar ou não devo lutar, mas Deus já não se relacionava mais com Saul, pelo menos não da forma que ele gostaria. Und er wollte wissen, soll ich jetzt in die Schlacht ziehen, soll ich nicht in die Schlacht ziehen? Aber Gott kommunizierte sich nicht mehr mit Saul, so wie Saul es gerne hätte. Com Jonatas temos uma realidade diferente. Ele pede um sinal dos céus, Und bei Jonathas haben wir eine ganz andere Situation. Jonathan bittet ein Zeichen des Himmels e Deus o responde imediatamente. und Gott antwortet ihm sofort. E não somente o responde, como o responde afirmativamente, dizendo: Jonatas, avance, eu estou contigo. Und er antwortet nicht nur, sondern er antwortet in einem positiven Sinne und sagt, Jonathan,
geh voran, ich bin mit dir. Jonatas era um homem de Deus. Preste atenção nessa primeira característica. Jonathan war ein Mann Gottes. Às vezes, nós associamos as pessoas que estão no poder Manchmal sehen wir die Menschen, die an der Macht stehen, geralmente com características negativas, como corrupção, egoísmo e tantas outras coisas mais. als egoistisch oder eher korrupt an. Não sei como que é a realidade aqui da Alemanha, mas lá no meu país, Brasil, geralmente os líderes, os políticos e outras pessoas elevadas sempre são vistas com maus olhos. Ich weiß nicht, wie es hier in Deutschland ist, aber in meinem Land, in Brasilien, sind die Führer und Politiker des Volkes immer sehr negativ betrachtet. Acontece que quando pensamos que Jonatas poderia ser um rei, essa preocupação não existe. Perdão. Acontece que quando pensamos que Jonatas poderia ser um rei, uma pessoa de poder em Israel, essa preocupação não existia. Und wenn wir daran denken, dass Jonathan einmal König sein könnte, dann sind diese Sorgen und diese negative Behaftung ganz aus dem Fenster. Porque ele era um homem de Deus, um homem de caráter. Weil ein Mann Gottes war, ein charakterhafter Mensch. Esse é um ponto importante e fundamental na vida de todas as pessoas. Das ist ein sehr wichtiger und Ankerpunkt im Leben eines jeden Menschen. Mas eu gostaria de avançar. Aber ich möchte gerne vorwärts schreiten. Eu peço desculpas para vocês, não estamos tão acostumados a pregar com tradução e para termos mais fluência, não irei ler a segunda parte da história, vou apenas contar. Und ich bitte euch um Entschuldigung, wir sind es nicht so gewohnt, dass wir übersetzt oder übersetzend predigen und deswegen werde ich den zweiten Teil der Geschichte nicht lesen, sondern ich werde ihn euch erzählen. Mas você pode checar depois no capítulo 14 para ver se eu falei algo de errado. Aber du kannst danach im Kapitel 14 nachschauen und dich vergewissern, dass ich nichts Falsches gesagt habe. A realidade é que quando Jonatas percebeu que Deus estava com ele e o seu escudeiro subiram com confiança e coragem. Und die Geschichte erzählt uns, dass als Jonathan merkte oder hörte, dass Gott mit ihm ist, dass er und sein Waffenträger mit allem Mut und aller Gewissheit nach vorne gezogen sind. A Bíblia até descreve o momento parecendo que estamos visualizando um filme de ação, de guerra. Und so wie es die Bibel beschreibt, scheint es fast so, als würden wir uns gerade einen Actionfilm anschauen, einen Kriegsfilm. A Bíblia diz que ele e o seu escudeiro foram engatinhando na montanha até chegar no acampamento filisteu. Und die Bibel sagt uns, dass sie hochkrochen den Berg, bis sie dann am Camp der Philister angekommen waren. E então, quando eles caem nas mãos dos filisteus, Und als sie dann in die Hände der Philister fallen, era como se fosse um momento daqueles filmes antigos de Kung Fu, quando um monte de homens vão para cima de poucos e esses poucos conseguem se desvencilhar e ganhar as batalhas. schien es wie eine Szene in einem Kung-Fu-Film, in einem Karate-Film, wenn wenige in die Hände von vielen fallen und diese wenigen sich dann gegen die vielen sehr gut verteidigen können. Eram apenas 2 homens contra milhares, mas a Bíblia diz que esses milhares iam caindo um a um e Deus foi operando um grande milagre. Es waren nur wenige Männer gegen Tausende oder gefühlte Tausende und die Bibel sagt, dass diese Männer sich verteidigen konnten und dass einer zur Rechten und einer zur Linken fiel und so kamen sie und standen auf, aber wurden immer wieder vernichtet. Saul percebeu que o momento era bom e chamou seus outros soldados e disse: ataque os filisteus. Saul merkte, dass der Moment gut war und rief seine anderen Soldaten und sagte: Kommt, wir gehen alle und attackieren die Philister auch.
A Bíblia diz que houve tremor de terra, Und die Bibel sagt, dass die Erde gebebt hat. porque evidentemente quem estava lutando não era Jonatas e o seu escudeiro, ou soldados israelitas, mas quem estava lutando ali era Deus. Weil natürlich nicht Jonathan und sein Waffenträger diese Schlacht geführt haben, sondern weil Gott diese Schlacht geführt hat. E quando os filisteus se depararam com aquele momento, 2 homens destruindo todos, terra tremendo, ficaram apavorados e começaram a fugir. Und als die Philister das bemerkt haben, dass Jonathan und sein Waffenträger alle Soldaten besiegten und dass auch noch die Erde bebt, hatten sie solche Angst, dass sie anfingen zu flüchten. E então, no versículo 23, depois você pode olhar, a Bíblia diz que Deus proveu uma grande vitória para Israel naquele momento. Und im Vers 23 können wir dann lesen, dass Gott einen großen Sieg über die Philister. Você se lembra da primeira característica que eu falei a respeito da vida de Jonatas? Homem de Deus. Erinnerst du dich noch an den ersten Punkt über Jonathans Leben? Jonathan, ein Mann Gottes. Agora eu gostaria de falar a segunda. Und jetzt kommt die zweite Eigenschaft. E a segunda característica é a seguinte: Jonatas era homem capacitado, de talentos, de habilidades, homem que sabia o que fazia. Jonathan war ein sehr gebildeter und sehr fähiger Mann, ein Mann, der wusste, was er tat. Se eu perguntasse para os rapazes, e até mesmo para as moças aqui da igreja hoje, o que vocês querem ser quando crescerem, confesso que na Alemanha eu não sei o que falariam. Und wenn ich hier die Jungs und Mädchen fragen würde, was sie denn mal sein möchten, wenn sie groß sind, dann weiß ich in Deutschland hier nicht, was ihr mir antworten würdet. No Brasil, a resposta seria quase que a mesma para todos: jogador de futebol. Aber in Brasilien wäre es, zumindest für die Jungs, eigentlich einstimmig die gleiche Antwort. Fußballspieler. É. Talvez as moças não, talvez médica, advogada, engenheira, veterinária, algo assim. Vielleicht wäre es für die Mädchen nicht Fußballspielerin, aber Ärztin, Tierärztin, Ingenieurin, Bauingenieurin. Acontece que naquela época, quando jovem estava crescendo, se alguém perguntasse o que ele gostaria de ser, aber zu dieser Zeit, als diese Jungen heranwuchsen und irgendjemand sie gefragt hätte, was sie denn gerne sein wollten, ele diria: eu quero ser grande soldado que irei defender Israel. Dann würden diese sicher sagen: ich will ein großer Soldat sein, der Israel verteidigt. Todo jovem gostaria de ser grande soldado, grande guerreiro. Und jeder junge Mann würde gerne ein Soldat, ein großer Krieger sein. E agora pensem comigo, o quanto não cresceu o moral de Jonatas depois dessa batalha. Und jetzt stellt euch nur vor, wie sehr die Moral von Jonathan nicht gewachsen ist nach diesem großen Sieg. O quanto ele não foi admirado por todos ao vencer uma batalha impossível, somente ele e o seu escudeiro. Wie nicht bewundert und angehimmelt wurde, weil nur mit seinem Waffenträger ein ganzes Heer verscheucht und besiegt hatte. Ninguém poderia dizer o seguinte: Jonatas é isso ou Jonatas é aquilo, simplesmente porque ele é o filho do rei. Und niemand brauchte oder könnte sagen, Jonathan ist dies oder Jonathan ist das, nur weil er der Sohn eines Königs war. Não existia essa justificativa, porque a realidade é que, mesmo sendo filho do rei, ele tinha sim suas competências e os seus talentos pessoais. Weil trotz seines Statuses als Prinz doch seine Qualifikationen hatte, doch seine Handfertigkeiten hatte. Algumas vezes é bom ter algum tipo de privilégio. Und manchmal ist es sehr gut, Privilegien zu haben. Eu sou pastor, mas também sou filho de pastor. Ich bin Prediger, aber ich bin auch Pastorenkind. É claro, isso é muito distante de ser filho de rei. Natürlich ist das ein bisschen anders.
und sehr weit weg von einem Königskind, von einem Prinzen. Mas quando eu era menor, nas igrejas que o meu pai era o pastor, Aber als ich kleiner war, in den Gemeinden, in denen mein Vater Pastor war, era comum receber algum tipo de mimo ou de privilégio que outras crianças não recebiam. war es eigentlich normal, dass ich Privilegien erhielt oder verwöhnter wurde als die anderen Kinder in dieser Gemeinde. Por exemplo, nos acampamentos de desbravadores, Zum Beispiel auf Pfadfinderfreizeiten. no Brasil existem apenas alguns horários específicos que a gente pode comer na cozinha que é montada ali nos acampamentos. In Brasilien an den Pfadfinderfreizeiten gibt es nur spezifische Uhrzeiten, an denen es was zu essen gibt. E quando alguma criança ia até a cozinha na hora que não era a hora da refeição, geralmente levava um puxão de orelha. Und wenn irgendein Kind in die Küche kam, außerhalb der normalen Mahlzeiten, der Essenszeiten, dann wurden ihm gleich die Ohren langgezogen. E então elas vinham até a mim e falavam: Gabriel, vai você lá, que você é filho do pastor, vai dar certo. Und die Freunde kamen dann immer her und sagten: Gabriel, geh du hin, du bist der Sohn vom Pastor, mit dir funktioniert es schon. E evidentemente eu ia. Und natürlich ging ich dann auch. E quando eu chegava na cozinha, as cozinheiras, as pessoas responsáveis ali pela cozinha, me recebiam com o maior carinho e perguntavam: olha o filho do pastor, você quer uma fruta, você quer isso, você quer aquilo, e me ofereciam tudo que tinha na cozinha. Und als ich dann in der Küche ankam, dann war es immer so, dass ich mit offenen Armen empfangen wurde und die Köchinnen mir dann immer gleich alles angeboten haben. Willst du Obst, willst du Brot, was willst denn du? Und verwöhnten mich dann regelrecht. Eu pegava algumas coisas e levava lá para os meus amigos. Und ich nahm mir dann immer ein paar Sachen mit und gab die meinen Freunden dann im Lager. Veja, Jonatas era filho do rei, ele tinha muito mais privilégios. Aber Jonathan war Sohn eines Königs, er hatte viel mehr Privilegien. Talvez coisas que nós nem sequer sonhamos. Vielleicht Privilegien, von denen wir gar nicht zu träumen wagen. Mas essa não era a principal característica de Jonatas, ser filho do rei. Ele tinha suas próprias habilidades, talentos e competências. Aber das war nicht seine einzige Auszeichnung und es war auch nicht die höchste Auszeichnung, sondern er hatte seine eigenen Kompetenzen, seine eigenen Fähigkeiten. Homem de Deus e homem competente. Ein Mann Gottes und ein Mann voller Kompetenzen. E nós vamos agora para a terceira característica. Und jetzt kommen wir zum dritten Punkt. O capítulo 14 continua, e ele diz o seguinte: que quando os soldados filisteus fugiram, Saul ficou tão empolgado. Und das Kapitel 14 geht weiter und sagt, dass Saul so begeistert war von diesem Sieg, Que ele fez juramento insano. Dass er einen total verrückten Schwur machte. Ele disse o seguinte: nenhum dos soldados israelitas deverá comer absolutamente nada. Und dieser Schwur ging so: Keiner der israelitischen Soldaten soll etwas essen, und zwar gar nichts, enquanto todos os filisteus que fugiram não forem capturados. bis alle der flüchtigen Philister nicht gefangen werden. Você se recorda que eram milhares de filisteus contra poucos israelitas? Und du erinnerst dich noch dran, dass die Proportion, dass es ein richtig großer Unterschied war. Tausende von Philistern gegen wenige Israeliten. Deus já havia feito o milagre de vencer a batalha. Und Gott hatte schon ein Wunder getan, indem sie überhaupt diese Schlacht gewonnen haben. Mas Saul quis aperfeiçoar o milagre de Deus e disse: não somente vamos vencer, como vamos capturar todos. Aber Saul wollte dieses Wunder noch perfektionieren und sagte dann: wir werden nicht nur gewinnen, sondern wir werden alle gefangen nehmen. E ninguém pode comer nada enquanto não capturarmos todos. Und niemand darf was essen, bevor wir sie nicht alle eingefangen haben. Os soldados estavam há dias escondidos nas cavernas, Die Soldaten waren tagelang schon in diesen Höhlen verkrochen, morrendo de fome. verhungern.
lutaram, se esforçaram, haben gekämpft und sich angestrengt, estavam extasiados. waren voller Adrenalin. E isso mostra que esse juramento de Saul foi nada mais do que uma loucura, um grande pecado. Und das zeigt, dass dieser Schwur Sauls nichts weiter ist als eine große Verrücktheit und eine Sünde. E por ironia do destino ou pelas mãos de Deus, Und ironischerweise, entweder durch Schicksal oder Gottes Hand, a Bíblia diz que enquanto os soldados marchavam, provavelmente reclamando, desesperados, procurando os filisteus, sagt uns die Bibel, dass während die Soldaten marschierten und mürrisch diese Flüchtlinge suchten, eles atravessaram um bosque que tinha várias árvores e colmeias que estavam na época de produzir bastante mel. gingen sie durch Wälder und durch einen Wald, in dem viele Bienen waren und auch viele Bienenstöcke, die gerade voller Honig tropften. E um dos soldados que não havia escutado o juramento de Saul, Und ein Soldat, der den Schwur des Königs Sauls nicht gehört hatte, esticou a sua lança, pegou um favo de mel e comeu, quebrando o juramento do rei. streckte seine Lanze aus und aß von diesem Honig und brach damit den Schwur des Königs. Você se recorda o nome desse soldado? Wisst ihr den Namen noch von diesem Soldaten? Jonatas, Jonathan, o filho do rei. der König. Eu sei, você pode pensar, é normal que os filhos desobedeçam os pais. Und dann denkst du dir vielleicht, es ist eigentlich ganz normal, dass Kinder ihren Eltern manchmal nicht gehorchen. Mas Saul havia feito um juramento de morte e ele disse: quem desobedecer vai morrer. Aber Saul hatte einen Todesschwur gemacht und sagte, wer dem nicht folgt, der wird sterben. E então, quando ele descobriu que havia sido Jonatas, o seu próprio filho, que o desobedeceu, Und als dann herausfindet, dass es Jonathan war, sein eigener Sohn, der ihm nicht gehorsam war, ele disse o seguinte: não quero saber, pode ter sido Jonatas, o meu filho, mas ele vai morrer. da sagt er, das ist mir egal. Auch wenn es mein eigener Sohn ist, er wird sterben. Olha só. Acontece que quando Saul estava para fazer de fato valer a sua palavra e matar Jonatas, Und als Saul kurz davor war, sein Versprechen einzulösen und Jonathan zu töten, a Bíblia diz que algo impensável aconteceu. sagt uns die Bibel etwas Unbeschreibliches, etwas Unerdenkliches. Os soldados falaram o seguinte, você pode checar depois no versículo 45. Eles falaram o seguinte: o quê? Matar Jonatas? Não, isso não vai acontecer. Und das kannst du dann im Vers 45 des Kapitels 14 nachlesen. Da sagte das Volk, was? Jonathan soll sterben? Auf keinen Fall. Porque hoje ele nos salvou. Weil er uns heute gerettet hat. E eles foram audaciosos e falaram o seguinte: não somente não iremos matar Jonatas, como nem um fio de cabelo vai cair da cabeça dele. Und sie gingen noch einen Schritt weiter und haben gesagt, nicht nur wird Jonathan nicht sterben, sondern es wird ihm kein Haar auf dem Haupt gekrümmt werden. Isso era uma loucura, desobedecer o rei. Und das ist schierer Wahnsinn, einem König so nicht zu gehorchen. Mas isso nos mostra a terceira característica, que é a seguinte: Jonatas era amado pelo povo. Aber das zeigt uns genau den dritten Punkt. Und das ist, dass Jonathan geliebt wurde durch das Volk. Vom Volk geliebt. Veja que combinação perfeita: um homem de Deus, um homem de talentos e um homem amado pelo povo. Was für eine perfekte Kombination. Ein Mann Gottes, ein Mann mit Talenten und ein Mann, der geliebt war vom Volk. E um homem que por direito seria o próximo rei de Israel. Und der Mann, der durch Geburtsrecht, durch Recht der nächste König Israels werden würde. Mas você conhece a história. Quem foi rei depois de Saul? Jonatas? Aber du kennst die Geschichte gut. Wer war denn der nächste König nach Saul? Jonathan? Não. Nein, Davi. David. E quem era Davi? Und wer war David?
ninguém. Ein Niemand. Jovem que não era de família especial, jovem que aparentemente ninguém conhecia, jovem que talvez não tinha nenhuma dessas características perfeitas que Jonatas tinha. Ein Junge aus einer Familie, die keiner kennt. Ein Junge, der keine spezifischen Auszeichnungen hat. Mas a escolha de Deus. Aber es ist die Wahl Gottes. E eu me recordo que quando quis fazer esse sermão, a minha motivação foi a seguinte. Und ich erinnere mich noch dran, als ich diese Predigt geschrieben hatte, da war meine Motivation die, Uma lição da escola sabatina que tinha o seguinte título: Personagens coadjuvantes da Bíblia. da gab es gerade eine Lektion, die hieß Nebendarsteller in der Bibel. E um dos assuntos era a respeito da vida de Jonatas. Und eine dieser Lektionen oder eine dieser Themen war das Leben Jonathans. E eu me surpreendi porque é um personagem de tanta integridade Und ich war überrascht, weil es eine Person mit so einem Charakter war, que parece até mesmo um crime falar que ele é simplesmente um coadjuvante. dass es geradezu ein Verbrechen ist, eine Schande, dass man so jemanden zu einem Nebendarsteller macht. Mas foi assim que Deus quis. Aber so wollte es Gott. E agora pense comigo, será que foi fácil para Jonatas aceitar a vontade de Deus para a vida dele? Glaubst du, es war einfach für Gott, für Jonathan Gottes Willen in seinem Leben anzunehmen? Homem que tinha a combinação perfeita para ser talvez o principal rei de Israel. Ein Mann, der die perfekte Kombination hatte, um vielleicht sogar der größte König in Israel zu werden. Homem de Deus, de talentos, homem amado pelas pessoas. Ein Mann Gottes, ein Mann voller Talente, ein Mann geliebt durch das Volk? Imagino que não. Ich glaube nicht. Seu pai Saul, quando ficou sabendo que Deus havia escolhido outra linhagem para comandar, ficou totalmente maluco. Als sein Vater Saul erfuhr, dass Gott einen anderen Stammbaum, eine andere Person ausgesucht hatte, um das Königshaus fortzuführen, wurde er verrückt. Mas Jonatas, pelo contrário, não somente não surtou, como aceitou com alegria o que Deus quis para a vida dele. Aber Jonathan ging es ganz anders an und er, im Gegensatz zu seinem Vater, hat es nicht nur akzeptiert, sondern hat es auch unterstützt. Convido você a lermos o último texto desta manhã, capítulo 23, versículo 17, do primeiro livro de Samuel. Und ich lade euch ein, jetzt den letzten Text dieses Morgens mit mir zu lesen, im Kapitel 23 des ersten Buchs Samuels. Versículo 17. Der Vers 17. Nessa altura do campeonato, Davi já havia aparecido e as pessoas já sabiam que Samuel o havia ungido como próximo rei. Im Laufe dieser Geschichte hier, wo wir am Text sind, war David schon präsent und war schon als König gesalbt worden oder als zukünftiger König gesalbt worden und das Volk wusste das schon. Jonatas já havia entendido que Deus não o quis como rei de Israel. Und Jonathan hat schon verstanden, dass Gott ihn nicht wollte als König. E ele não somente não odiou o seu rival, Davi, und er hat seinen Rivalen David nicht nur nicht gehasst, como o amou profundamente. sondern ihn zutiefst geliebt. E a Bíblia diz que se tornaram amigos mais próximos do que irmãos. Und die Bibel sagt uns, dass sie Freunde wurden, noch enger als Geschwister, noch enger als Brüder. E num dia, enquanto Davi fugia, com medo de que Davi o matasse, Und eines Tages, als David dann auf der Flucht war, aus Angst, dass Saul ihn töten würde, Jonatas o encontrou secretamente traf ihn Jonathan heimlich e disse o que está escrito aí no versículo 17. und sagte, was hier im Vers 17 geschrieben steht. Fürchte dich nicht,
Meines Vaters Sauls Hand wird dich nicht finden und du wirst König werden über Israel. So will ich der Nächste um dich sein. Auch weiß solches mein Vater wohl. Esse verso nos dá uma tremenda lição de humildade. Und dieser Vers gibt uns eine wundervolle Lehre, was Bescheidenheit angeht. E de como devemos aceitar a vontade de Deus para a nossa vida. Und wie wir den Willen Gottes für unser Leben annehmen sollten. Quem aqui gosta de entrar numa competição para ser o segundo? Wem hier gefällt es, in einen Wettkampf hineinzugehen, um als Zweiter rauszukommen? Quem aqui gosta de ser o segundo lugar? Wer hier mag es, an zweiter Stelle zu stehen? Geralmente somos estimulados o tempo inteiro a sermos o primeiro. Normalerweise sind wir immer dazu gedrillt und dazu motiviert, die Ersten zu sein, Estarmos no topo, am Gipfel zu stehen, sermos os melhores. die Besten zu sein. E Jonatas tinha tudo para ser grande personagem da história da humanidade. Und Jonathan hatte alles das in der Hand, um einer der erfolgreichsten zu werden. Mas Deus disse para ele: Jonatas, eu quero que você seja o segundo. Aber Gott sagte zu Jonathan, Jonathan, ich möchte, dass du an zweiter Stelle stehst. Por que, Deus? Não sou bom o suficiente? Warum, Gott? Bin ich nicht gut genug? Simplesmente porque eu quero. Einfach, weil ich das so will. E assim Jonatas aceitou. Und so hat es Jonathan angenommen. Meus amigos, os planos de Deus nem sempre são aqueles que nós queremos escutar. Meine Lieben, die Pläne Gottes sind nicht immer die wir gerne hören möchten. E eu repito o que falei no começo. Und ich wiederhole nochmal das, was ich zu Anfang gesagt habe. Talvez você já tenha passado por experiências que o plano de Deus para você te incomodou. Und vielleicht hast du schon Situationen in deinem Leben erlebt, wo die Pläne Gottes dich gestört haben. Talvez você esteja passando por uma agora. Vielleicht ist das jetzt der Fall. Talvez elas venham ainda no futuro. Vielleicht liegt das noch in der Zukunft. Mas lembre-se, Aber denk immer dran, o plano de Deus sempre é o melhor para a nossa vida. der Plan Gottes ist immer der beste für unser Leben. E o pastor orou para que o menino fosse curado. Lembra da história? Und der Pastor betete für die Genesung des kleinen Jungen. Erinnerst du dich noch an die Geschichte? E o menino foi curado. Und der Junge wurde geheilt. Acontece que ele era uma criança envolvida com a igreja, tocando piano, como tivemos aqui a mensagem bonita hoje. Und es war ein Junge, der sehr aktiv war in der Gemeinde und auch gerne Klavier spielte, wie wir es hier heute gesehen haben. E agora, 10 anos depois, com 18 anos, não mais 8, não mais uma criança pura aqui na igreja, nos caminhos de Deus. Aber jetzt, nach 10 Jahren, also mit 18 Jahren, nicht mehr mit 8, nicht mehr ein Kind, Infelizmente, na frente da mesma casa onde aconteceu o milagre que aquele pai tanto quis, vor dem gleichen Haus, in dem das Wunder geschah, das der Vater so erkämpft hatte und so gerne wollte, aquele jovem foi assassinado envolvido no mundo das drogas, lá no Brasil. wurde dieser Junge ermordet als Folge von seiner Verwicklung in Drogengeschäften. Eu não estou dizendo que o plano de Deus era tirar a vida daquele rapaz apenas com 8 anos. Diese Geschichte begab sich in Brasilien. Und ich sage nicht, dass es der Wille Gottes war oder dass es der Plan Gottes war, dem Kind im Alter von 8 Jahren das Leben zu nehmen. Mas o que eu quero dizer é que quando tentamos nos colocar no lugar de Deus e definirmos o que é que deve acontecer invariavelmente na nossa vida, Ich sage, aber wenn wir uns in die Schuhe Gottes hineinversetzen und definieren möchten, was denn geschehen soll, estamos andando em terreno perigoso. dann begeben wir uns auf gefährliches Terrain. Seja feita a sua vontade, na terra como no céu. Dein Wille geschehe, so wie im Himmel als auch auf Erden. Seja ela qual for. Sei es der Wille, sei es
was auch immer. Termino dizendo o seguinte: Und ich schließe damit ab. Jonatas tem um final inexpressivo na Bíblia, no último capítulo do livro de 1 Samuel. Ele morre numa batalha juntamente com o seu pai e alguns dos seus irmãos. Jonathan findet ein unwichtiges Ende und stirbt zum Ende einer Schlacht an der Seite seines Vaters. Talvez aos olhos do mundo não valeu a pena seguir a vontade de Deus. Und vielleicht in den Augen der Welt hat es sich nicht so gelohnt, Gottes Willen nachzugehen. Mas Ellen White diz no livro Patriarcas e Profetas Aber Ellen White schreibt im Buch Patriarchen und Propheten, que no céu, para todos os seres celestiais, inclusive para a Trindade, dass im Himmel für alle himmlischen Wesen, die Dreieinigkeit eingeschlossen, o nome de Jonatas é visto como um grande e precioso tesouro. der Name Jonathan als ein großer und wichtiger Schatz angesehen wird. Seja feita a sua vontade, aqui Dein na Wille terra como nos geschehe. céus. Wie im Himmel, so auch auf Erden. Aprenda com Jonatas, aceite a vontade de Deus para a tua vida, seja ela qual for. Lerne am Beispiel Jonathans, mit dem Leben Jonathans und akzeptiere den Willen Gottes für dein Leben, was auch immer dieser sein möge. E assim como ele, seja um grande tesouro para Deus. Und so wie auch er, sei du ein großer Schatz Gottes. Você já é um tesouro de Deus. Du bist schon ein Schatz Gottes. Que Deus te abençoe. Gott segne dich. Convido você a falarmos com Ele por meio de uma oração. Und ich lade dich jetzt dazu ein, dass wir mit ihm reden im Gebet. Querido e amado Deus, obrigado por esse culto Lieber himmlischer Vater, danke für diesen Gottesdienst. e obrigado por nos trazer à tua igreja nesta manhã. Und danke, dass du uns in deine Gemeinde geführt hast. Pedimos que o Senhor perdoe as nossas falhas e erros. Wir bitten dich, dass du unsere Sünden und unsere Fehler verzeihst. Perdoe a nossa arrogância, Senhor, de muitas vezes queremos tomar o seu lugar na nossa vida. Und uns die Arroganz vergibst, manchmal deinen Posten in unserem Leben einnehmen zu wollen. E que o Senhor nos ajude a termos o discernimento e a humildade de Jonatas. Hilf uns bitte, die Weisheit Jonathans zu haben und auch seine Demut. De aceitarmos o seu plano, seja ele qual for, Pai. Deinen Willen für unser Leben anzunehmen, was auch immer er sein möge. Nos fortaleça nesse caminho. Stärke uns in diesem Weg. Peço uma bênção especial para as pessoas dessa igreja. Ich bitte dich jetzt um einen besonderen Segen für all die Menschen dieser Gemeinde, all die Glieder dieser Gemeinde, Que ela continue sendo um lugar de adoração nessa terra. dass diese Gemeinde weiterhin ein Nos acompanhe e nos guarde no dia de hoje e no restante dessa semana. Anbetungsort ist. Sei bei uns und auch im Rest dieser Woche. Em nome de Jesus. Im Namen Jesu. Amém. Amen.